Hast du auch schon mal deine Beißschiene durchgebissen? Hast du dich auch schon mal gefragt, was denn die Ursache für dein ständiges Beißen sein könnte? Meine Antwort darauf ist, dass dein Gehirn zu viel Giftstoffe hat und kann sich denen nicht entledigen. Das Gehirn hat nämlich eine Hülle um sich herum und diese Hülle ist an deinen Kiefermuskeln befestigt. Und durch dieses permanente Anspannen und Lockerlassen wird das Gehirn wie so ein Schwamm ausgedrückt und das Gehirn nutzt die Kiefermuskeln, um sich selber der Giftstoffe zu entledigen. Daher ist eine Schienentherapie für den Anfang super, langfristig muss man aber, wie so oft, an die eigentliche Ursache gehen.